Mitarbeiter ja auch immer dabei sind. Wie gesagt, ich habe jetzt also eher Weißwinkel, ne, damit sie ein bisschen mehr sehen. Wir müssen leider Strom sparen, weil wir haben wieder kein Geld gekriegt. Und Sie hören ja, der Lüfter läuft. Wenn ich den Lüfter ausmache, kann die Frau wieder nicht legen. Also wir haben ja immer viel zu wenig Geld gekriegt, dann haben wir aufgepasst, dass wir kein Konto kriegen. So, und dann liefen natürlich unsere Ausweise ab. Und wir hatten so eine Schmerzen. Wir haben immer überlegt, wie wir das schaffen. Ne? Von der U-Bahn hin bis zum Bürgeramt. Da mussten wir unbedingt hin. Keiner konnte das angeblich für uns machen. Glaube ich nicht. Es gibt so viele, die nicht konnten. Ne? Die nicht können und so. Und da wird es auch gemacht. Egal. Damals waren wir noch mal klein und so. Was haben uns denn die sich umgebettelt? Was hat der doof getan? Dann haben sie mal angeblich irgendwelche angerufen. Und sich dann immer selbst unterhalten mit dem Hörer, mit dem Telefonhörer. Also es ist ganz schlimm. Ganz schlimm, was die da abgezogen haben. Ja, ich muss schon mal wieder die Hand wechseln. Natürlich wieder totale Probleme. Aber nur darum ging es. Nur so wurde hier alles verhindert. Es ist unglaublich. Genau. Und alle machen bis heute schön mit. Und Sie sehen ja, wir haben ein Jahr intensivst, was Sie mit uns verfolgen können, was wir alles gemacht haben. Man hat uns überall vorher angekündigt. Man hat überall vorher gemacht, was man will. Man hat ist nur doof, uns nur dumm gekommen. Ich weiß nicht, wie es in anderen Ländern ist, also in diesen Behörden, sie diktieren einem was auf. Ne? Also der dumme Beamte meint, er muss was von sich geben. Wir haben ja jetzt auch gleich wieder Provokationsmails gekriegt. Ist unglaublich. Also Sozialamt ist der Meinung, dass es uns nie hätte irgendwas zahlen müssen. Obwohl das genau im Gesetz steht. Das hat meine Frau noch mit diesen 4 Polizisten ausgeknobelt in der Nacht. Die uns da damals geholfen haben, 2008, möchten wir auch schön grüßen. Leider finden Sie von diesen Engeln oben noch die Namen, die konnten wir noch nicht löschen. Wir haben ja immer andere Probleme und jetzt ist es nur Eisigkeit. Jetzt müssen wir uns immer darauf konzentrieren. Naja, man beschäftigt uns weiter. Wir würden ja jetzt anfangen zu löschen. Wir würden das natürlich jetzt schnellstens mit den USA und alles runternehmen, wenn wir das finden, ne? Weil da wurden wir natürlich unter drogenunterstützte Hypnose zu gezwungen, das zu schreiben. So einfach ist das. Wenn Sie es nicht glauben, da kann sich gerne mal ein Testkandidat zur Verfügung stellen. Ich sage Ihnen genau, dann schreiben Sie eben 10-mal, ich bin total blöd und ich war schon in der Psychiatrie. Sie werden aber staunen, das wird Ihre Schrift sein und das werden Sie geschrieben haben. Und da können Sie sich auch gerne daran erinnern. Aber dann merken Sie, Sie müssen es trotzdem schreiben. Ein Zwang. Wie ein innerer Zwang. Als wenn ich Sie an der Hand habe oder Knebel oder was weiß ich. Und Sie genau das machen müssen, was Sie will. Das ist unglaublich. Es ist unglaublich, dass diese ganzen Trottel der Welt da nicht drauf gekommen sind. Dass wir da erst drauf kommen müssen, Herr Nadel. Ich bin so enttäuscht. Oder nicht, Nadel? So, und dass die, deren Kinder da so ausgenutzt wurden, dass die das nicht so verstanden haben. Und dass die da noch nicht so weit sind, ne? Mit ihrem Glauben und alles andere. Das ist so eine ganz andere Sache. Das nutzt man eiskalt, wenn man sich da nicht versteht. Ne? Weil man dann eben doch ganz, ganz anders ist, ne? Dann unterstellt man denen das einfach. Und die müssen ihre Kinder opfern und wissen nicht warum. Gut, da komme ich ein bisschen weg vom Thema. Wo war ich jetzt noch nicht? Ja. Tut mir leid, wir haben ja der Briefkasten, ja. So, und das geht ja nur weiter. Das haben Sie ein Jahr erlebt, was los war. Und wie wir uns bemüht haben und was wir gemacht haben. So, und ja, wir hätten uns das sparen können. Wir hatten natürlich nicht das Geld für irgendwelche Einschreiben und so. Auch davor nicht, wir mussten immer sparen. Wir haben dann die 55 Cent Briefmarke genommen und immer schreiben, überall hingeschickt. Ja, wir haben ja geschenkt über den Computer. Also bis April diesen Jahres. Dann haben wir gedacht, die Polizei hilft uns. Dann haben wir 3 direkte Kontakte gesucht. Alle Kontakte wurden dann total abgelehnt. Waren wir gleich wieder draußen. Entschuldigung, ich habe auch wieder Drogenreaktion. Natürlich habe ich nichts gegessen, gar nichts. Und dann hat er immer wieder Magenkrämpfe und alles. Den ganzen Tag. Morgens dann besonders dort. Da passen wir immer auf. Ne? Das fällt dann auch schön wach. Und alles andere. Aber richtige Magenkrämpfe, ne? Es waren richtig schön Bauchschmerzen
ab, sag ich mal so, ne? So, im Volksmund. Ja, und wir haben nichts erreicht. Und wir sitzen weiter in der Wohnung, das sollten wir nicht mitkriegen, deshalb wurden wir über ein halbes Jahr mit unserem Postfach gestört. Das werden sofort gemeldet gesehen, dass sie sich nichts gemeldet haben. Und wie gesagt, wir drehen uns hier auch andauernd, also da brauchen Sie sich keine Sorgen machen, deshalb haben wir trotzdem Charakter und alles. Aber bei diesem passen Sie mich doch an. Da brauchen Sie doch keine Sorgen machen. So, und wir können auch über alles reden. Also, wenn man da, dann schreibe ich dann erstmal Schuldscheine aus, ne? Habe ich auch keine Probleme, ne? Wenn man dann hier ein paar Millionchen haben will, gar kein Problem dann, ne? Das ist doch dann auch nicht so schlimm. Geben doch gerne ein paar Millionchen ab für diese korrupten Beamten, ne? Damit wir endlich an unsere Milliarden rankommen. Auch gar kein Problem. Werden wir auch nicht rechtlich verfolgen, weil ich weiß davon nichts, der Beamte weiß davon nichts, ne? Wir sind ja alle blöd, ne? So unglaublich. So, und jedes Mal, das möchte ich auch nochmal jungen Menschen sagen, man hat dann gemerkt, dass wir zu ehrlich sind und blöd, hat man ja gedacht, die wollten uns wirklich immer in irgendwelche kriminellen Handlungen reinlötigen. Wir haben auch nicht unser Umzugsunternehmen gekriegt, habe ich auch mal drüber geschrieben, ne? Da war so ein gutes, das kam extra vor Ort, war viel preiswerter. Die haben einfach diesen tollen, nein, das war ja, na, Flottanz sowieso, aber davor, nachher hier drin, wo dieser Bär stand, mussten wir 3 bringen und er hat einfach, den teuersten genommen, ne? Hier, Sekundärpalast hier, wie hieß dieser Idiot? Mugabi da, hier, Bahnhofstraße oder so, ne? Bahnhofstraße höchst, ne? Da irgendwie mit seinen Enkelchen da irgendwie liiert und hat ein Kind, ne? Und fuhr dann mit Mercedes, Fahrbars, ne? Kleines Äffchen. So, und hier hat er mir dann meinen Shopper kaputt gemacht und hat mich geschlagen. Immer mit seinen kleinen Fäusten auf der Brust, ne? Und was wollte er, haben irgendwelche Kartons oder so, ne? Das ist schon ganz schön schlimm, dieser kleine Idiot. Nur so soll der reizen, so da haben wir auch die Polizei gerufen, die wollte auch kommen. Aber ist ja schon weggelaufen, hat gedacht, brauchen alle die Polizei. Also, das war vielleicht ein bisschen dumm, das kann echt gewesen sein, dass die Polizei da echt war. So, und ich habe es nicht gemerkt, ich war auch voll Heroin, ne? Ich hatte eine total blaue Brust und so. Mit so einem kleinen dummen Fäustchen, ne? Da kann man sich auch wehren, ne? Dieser Schwachkopf. Und wollten nur an den Unterlagen ran, die wir im Shopper haben. Wie sollte er klauen? Man kam ja sonst auch ran, aber man wollte es doch nicht machen, man hatte immer Angst, ich kriege das raus mit Hypnose, wie man an uns rankommt. Da waren wieder wichtige Unterlagen drin, da waren wir immer noch hier bei den Gerichten und so. Und dann hatten wir schon unseren ersten Shopper, den grünen, und der war dann schon immer halb voll mit Gerichtsunterlagen und alles, damit sind wir nicht mehr klauen. So, und jetzt hat man das natürlich alles bereinigt hier bei den Gerichten. Und also ich gucke mir das auch nicht an, weil wir haben auch nicht mehr viel Zeit. Dann gibt es erstmal vorläufige Urteile von uns. Ne? Und dann gibt es hier Amtshilfe. Und ich sage nochmal, diplomatische Immunität. Und wir haben mit ihnen hier nichts zu tun. So, und ich möchte auch, dass man hier zusieht, ich will hier Aufklärung, was in Russland war mit uns. Dann ich will da Aufklärung. Ja, das haben sie im Prinzip alles verfolgt und wir sind wieder dran, wieder haben wir kein Geld gekriegt für Dezember. Also man wartet ab, wir mussten ja jetzt erstmal schnell noch ein paar Lüfter kaufen, weil das reichte nicht aus, damit wir nicht nochmal diese Probleme haben. Aber das war ganz schlimm, die Vergiftung war ganz schlimm. Wieder, ne? Die war für mich wieder wie am 2.4. noch ein bisschen doll. Diesmal, ne? Also am 2.4. Haben wir dann die Polizisten als Zeugen. Und eigentlich war es immer so, immer wenn wir so eine Vergiftung haben, wollte man an uns ran. Nichts anderes. So, dann muss ich auch immer aufpassen, wir gegenseitig uns aufpassen, dass wir nicht unter Hypnose fallen. Dass man uns wieder hypnotisiert. Das ist ja das Problem daneben. Deshalb musste ich immer meine Frau, man mag ja denn nicht sprechen, weil auch jetzt kriege ich meinen Mund so schlecht auf mit diesen ganzen Drogen und dem Zeug. Und dann ist es wichtig, dass der andere redet mit dem anderen, damit man hört, ist er unter Drogen reagiert er noch nicht. Oder ist er schon weg, gehört er den anderen schon wieder. So, und bis heute, das sollten wir ja mitbekommen. Das wollte man ja, dass meine Frau Sims und im Bett nachts dann irgendwas mailt oder so wahrscheinlich, wird auch aufgestanden sein, hat das hier gemacht.
ist doch viel zu unbequem, ne? Übers Handy, übers Smartphone, da hat sich ja dann auch entschuldigt. Ich wusste davon ja gar nichts. Und das war alles nur unter Hypnose, wurde sie dazu gezwungen. Wer weiß, was da alles in der Welt ging. So, und wir wissen auch bis heute noch nicht, was wir unter Hypnose alles auf unsere Computer schreiben mussten. Auf jeden Fall mussten wir auch was über unsere Computer schreiben. Auf unsere Computer schreiben unter Hypnose. Sowohl meine Frau hat mich erwischt, wie ich unter Hypnose war. Und ich habe auch meine Frau erwischt, wie sie unter Hypnose war. Und wir waren im Internet, ne? Wer weiß, was wir da alles gesandt haben und alles um die Welt mailen mussten und so. Und man war hier auch schön ruhig und hat davon nichts gesagt. Dass meine Frau noch rumsimst und wie das alles heißt. Ne? Und angeblich mit irgendeiner Silvi und so. Ne? Und immer wieder so, ja, und so Art, so als wenn sie das Leben nehmen will oder sowas. Ne? Und auch wieder so, als wenn sie irgendwelche Kredite aufnimmt oder irgend sowas. Ne? Irgendwie Geldschulden. Wir haben das doch nicht mal geschrieben. Ne? Das müsste eigentlich oben sein, wir haben dazu mal was gesagt. Also so wird man dann eiskalt beeinflusst, damit man wieder unglaubwürdig wird. Ne? Also ich sagte dann also, die eigene Frau macht etwas anderes. Ne? Und gleichzeitig versuchte man uns natürlich unser Leben lang immer auseinanderzubringen. Ne? Dann hatte ich Freundinnen und meine Frau hatte Freunde. Und dann war, wenn ich Schicht hatte und so, war meine Frau nie da und ich war nie da. Ne? Dann war meine Frau gearbeitet, aber angeblich irgendwo. Heute wissen wir nur für uns, um uns auseinanderzubringen. Nichts anderes. So, und Ingrid Geisler, meine Stasi-Stiefmutter, möchte ich den mal jungen Leuten sagen, ne? Das ist wirklich so, denn diese blöden Mütter und Schwiegereltern, die hängen da mal drin und hetzen dann besonders rum. Ne? Und wenn meine Frau dann alleine war, dann haben dann ihre Stasi-Stiefeltern gehetzt. Ne? Und wenn ich dann alleine war, bei meiner Stasi-Stiefmutter Ingrid hat die dann nur gehetzt. Dass dann Kollegen und so, und heute wissen wir, dass sie nur bei der Stasi gearbeitet hat, dass auch keine Kollegen meine Frau sehen konnten, weil sie hat keine Kollegen gehabt. Und dann war sie dann irgendwie tanzen und in der Stadt und was weiß ich alles. Und das war mir total egal, was diese Kollegen angeblich gesehen haben. Verstehen Sie mal, muss eben einen Partner finden, zu dem man Vertrauen haben kann, ja, der zu einem gehört. Und dann hat man damit auch keine Probleme und Ingrid war sowieso doof. Sie konnte sagen, was sie wollte. Leider war sie so blöd, deshalb haben wir ja nicht erkannt, dass sie uns manipulieren soll. Weil dann auch Karl und Lies, die waren so extrem dumm. Und auch der Rest unserer ganzen Stasi-Verwandtschaft. Und auch Peter Geisler und Ralf Geisler, das war mir doch egal, was der von sich gegeben hat. Dass die uns manipulieren wollten, haben wir nicht mitgekriegt, weil sie sind blöd. Sie verstehen das sowieso gar nicht. Oh, das ist noch was ganz Wichtiges, das möchte ich auch noch mal sagen.